Pfadis sind ja eigentlich eine Schulreise, einfach heftiger. Fucking Rang und Sachen, die du dir musst abverdienen. Ich habe das Gefühl, ich bin im Militär, als ich das erste Mal gehört habe. Also versteh mich nicht falsch, ich finde es eine richtig geile Sache. Aber letztens, ich rede mit einem Pfadi-Leiter und der war irgendwie so knapp bei 18, 19 gewesen. Dann fragst du, was sie am Abend machen, ein bisschen grillieren, ein bisschen die Kinder am Wald säckeln lassen, ein paar Spinnen auflesen, Schnecken streicheln oder so. Ich so: "Was machen denn die Erwachsenen währenddessen?" "Ah ja, wir saufen." Und ich so: "Wer passt auf die Kinder auf, die draussen rumsäckeln?" "Ja, die können auf sich selber aufpassen, die haben ihr Zelt, die wissen, wir sind da in dem Gebäude." Ich so: God damn, what the fuck?" Und wir haben noch so einen 15-Jährigen, der passt auf die auf. Das ist so der Aufpasser vom Abend. Ich meine, ich bin ehrlich, ich bin schon eifersüchtig auf die ganzen Abzeichen, die ich habe. Sie sehen schon cool aus. Das sieht ähnlich aus wie so der Delfin, den man damals beim Schwimmen bekommen hat. Hauptsache, bist du damals im Schwimmunterricht nicht irgendwie einfach abgesoffen, dann hast du den bekommen. Aber nein, jetzt ohne Witz. Soll man sein Kind dort anschicken? Falls ja, warum? Irgendwann stelle ich mir das ja schon geil vor als Kind. Du hast ganz viele Kollegen um dich herum. Du gehst zelten, geh grillieren, haust am Abend ein bisschen Scheiße, wenn du älter wirst, haust du die Birne weg. Schau mal, ich mit der, habt ihr euch überlegt, in eine Pfadi zu gehen oder sind ihr in einer Pfadi gewesen? Und falls ja, was macht man in einer Pfadi? Wie kann ich mir so vorstellen, so ein cooles Abzeichen abzuverdienen? Und was zahlt man dafür? Sind wir mal ganz ehrlich, die, die gewonnen haben, sind die Eltern, die einfach mal eine Woche Ruhe haben.